Hallo und willkommen bei den Light Elegance Farben. Alle Light Elegance Farben, Color, Glitter und Buttercream kommen viermal im Jahr mit bis zu sechs neuen Farben pro Kollektion heraus und können auf Jimmy Gel, Lexiline oder Hartgelen sowie Acryl aufgetragen werden. Light Elegance Color Gel Das Color Gel ist ein pigmentiertes Hartgel, das besonders für Anfänger geeignet ist, da man hier auch den Nagel mit einem leichten Aufbau arbeiten kann und nach dem Befeilen kein Farbabgleich zu erkennen ist. Color Gel härten in der LED Dot Plus Lampe für 30 Sekunden aus. Light Elegance Glitzer Gel Das wohl schönste Glitzer, das du je gesehen hast. Dank seiner speziellen Formel setzen sich die Glitzerpigmente nicht auf dem Boden des Tiegels ab und du hast dir das ständige Umrühren erspart. Für einen tiefen, dramatischen Glitterlook kannst du das Light Elegance Glitzer Gel auch für einen leichten Aufbau verwenden. Light Elegance Glitzer Gele härten in 30 Sekunden in der LED Dot Plus Lampe aus. Light Elegance Buttercream Spare Zeit, Produkt und steigere deinen Gewinn mit diesen hochpigmentierten Farbgelen, das extrem dünn aufgetragen werden kann und durch seine hohe, große Deckkraft lebendige Farben für jedes Set darbieten, ohne den Nagel bzw. die Nagelform zu verformen. Gele Gentile Schmerzen Gele Schmerzen